Mein Name ist Patrick Vallandegem und ich bin seit 30 Jahren Versicherungsagent bei der Agence Principale Foyer Assura. Die Assuranzen erlauben uns, den Patrimoine, Gesundheit und den Wohlstand von unserer ganzen Familie zu schützen. Brennt ein Haus auf, wird ein Auto geklaut, wird ein Opa sein Fenster durch einen Ballon geschlagen, muss eine Vakanz krankheitshalber unterbrochen gehen oder annulliert gehen. Die Assuranzen sind immer da, für einen finanziell unter dem zu greifen, an dem sie für den entstandenen Schritt aufkommen. Für zu jeder Zeit auf die bestmögliche Assurance zurückzugreifen, ist es wichtig, sich ab und Jahr mit seinem Agent zu treffen, für die Bilanz von seinen Assuranzen zu machen. Zu Lützeburg ist es nach einer Tradition, dass ein Agent als privilegierten Ansprechpartner sich für einen angekündigten Hausbesuch deplaciert. Als erstes will die Familie Baum sich über die neue Produkt Mosaik unterhalten. Mosaik ist im Foyer seine neue Wohnungsassurance, aber beinhaltet alle guten die wichtigen Garantien wie Feuer, Wasser, Sturm, Glasbruch, Diebstahl, Naturkatastrophen und natürlich auch Privathaftpflicht. Eine Visite lieu ermöglicht dem Agent, alle Kriterien aufzuholen, die nötig sind, für den Kontrakt richtig zu gestalten. Oft können nämlich für, dass der Contenu stark unterschätzt wird, bzw. dass wichtig Evaluationskriterien vergessen gehen. Zusätzlich zu den traditionellen Garantien können neben mit Mosaik auch speziell erweiterte Leistungen aufrufen, sie wird für eine Photovoltaikanlage, technologische Geräte, wie zum Beispiel Tablet, Smartphone oder Fotoapparat, Bijouen und Kollektionen, Freizeitgeräte, wie zum Beispiel ein Drohne, Velo, Fisch- oder Golfequipment. Für alle guten Haushaltsmembers proposiert Mosaik aber auch eine hochwertige Unfallversicherung und eine Vakanzenversicherung. Als zweites will die Familie Baum sich über die Assurance Médicis unterhalten. Zusatzkrankenversicherung Médicis vom Foyer ermöglicht eine komfortable Budgetisation von den laufenden medizinischen Freien, die zulasten vom Assuré durch die Intervention von der CNS bleiben. Wir sprechen hier vom ambulanten Bereich. Könnte Teil zu einer Fehllichtung von der CNS bezielt Médicis an den meisten Fällen Differenz. Limitierte Leistungen dienen am Zahnersatzbereich. Dafür könnte die Assurance Médicis aber auch bei alternativen Treatmenten und bei A-Korrekturen per Laser. Die Remboursementen und die Klienten gehen ausgelöst durch Erreichen von den Faktoren und von der CNS die Konten, sie wird per klassische Courrier oder dank einer speziellen Applikation. Neben der Budgetisation von den laufenden medizinischen Freien interveniert Médicis auch am stationären Bereich. So kann der Médicis-Klient bei einer medizinischen Notwendigkeit auf eine spezialisierte Klinik in ganz Europa zurückgreifen und das auch ohne Akkord von der CNS. In diesem Fall, an Aufspruch, stellt der Foyer eine Prise en charge aus für die Übernahme von der Gesamtheit der medizinischen Freien. Für weitere Fragen stehe ich mit meiner ganzen Equipe Foyer Assura natürlich ganz gerne zu Ihrer Verfügung.